Kommst du aus Wessiland? Alene? Nein, mein Verlobter holt mich gleich ab. Verlob! Wir jingen Wien! Ja, aber wo ist denn nun Kreuzberg? Linie 1 Richtung schlesisches Tor. Danke! Hast du mal ne Mark? Warum will ja eigentlich jeder eine Mark von mir haben? Weil du ne Wessi-Tussi bist, deshalb. Ey, da hauen nur hunderte von Wessi-Mädels nach Kreuzberg ab, wo sie böse enden. Nur du. Du steigst aus der U-Bahn aus und wen triffst du? Mich! Wo ich da sonst so früh noch nicht wach war. Ist doch wie Kino. Ist doch irgendwo, oder? Dein Märchenprinz hat dich voll verarscht, he? Wenn ich was hasse, sind die Bullen. Und Weiber, die heulen. Liebeskummer. Wirk! Heute, heute, lebe ich gestern, lebe ich morgen. Denn heute, der Himmel, der ist grau. Aber ich bin blau. Und ich will Spaß haben. Spaß haben. Spaß haben. Spaß haben. Reiten wir auf! Alles Spanner und Wichser war. Das Leben ist doch herrlich. Du sitzt mir gegenüber und schaust an mir vorbei. Ich seh dich jeden Morgen und manchmal auch um drei. Du bist nicht sympathisch und manchmal eine Qual. aber meistens egal, total egal, aber meistens egal, total egal, aber meistens egal, total egal. Das war richtig echte Liebe! Du sitzt mir gegenüber, ich weiß nicht mehr seit wann, ich hatte mal die Schnapsidee, ich sprech dich einfach an, doch wann wie vor, vorüber und warum, verdammt nochmal. Du bist doch egal, ich weiß nicht. Ey, Sonny! Den treiben wir dir auf. Tote oder dreiförmig. Ey, Mann! Wenn das so schön war mit dir und deinem Freund, ja? So ne richtig echte Liebe, ey! Mann! Davon hast du doch was fürs ganze Leben. Wer erlebt denn sowas schon, ha? Und ewig hält sowieso nischt. Aber deine Trauer wird vorbeigehn' Das weiß ich, das kann ich dir ansehen Das wirst du wieder stolz und glücklich sein Denn du bist schön, sogar schön Und ewig hält sowas Und ewig hält sowas Und ewig hält sowas Und ewig hält sowas Fahr mal nieder U-Bahn Linie an Fuh dir was Gutes an Linie an Fahr mal nieder U-Bahn Linie an Schau dir mal die Menschen ein Ja! Juhuuu! Jetzt ist aber auch mal Schluss hier Jetzt ist jetzt die ganze Zeit Dieses Gedudeln Jetzt ist gut Schluss aufs Ende Vielen Dank.